Richter. Kapitel 13. Und die Kinder Israel taten Förder übel vor dem Herrn, und der Herr gab sie in die Hände der Philister 40 Jahre. Es war aber ein Mann zu Zareja von einem Geschlecht der Daniter mit Namen Manoah, und sein Weib war unfruchtbar und gebar nichts. Und der Engel des Herrn erschien dem Weibe und sprach zu ihr: Siehe, du bist unfruchtbar und gebierest nichts, aber du wirst schwanger werden und einen Sohn gebären. So hüte dich nun, dass du nicht Wein noch starke Getränke trinkest und nichts Unreines essest. Denn du wirst schwanger werden und einen Sohn gebären, dem kein Schermesser soll aufs Haupt kommen. Denn der Knabe wird ein Verlobter Gottes sein von Mutterleibe, und er wird anfahren, Israel zu erlösen aus der Philister Hand. Da kam das Weib und sagte es ihrem Manne an und sprach: Es kam ein Mann Gottes zu mir, und seine Gestalt war anzusehen wie ein Engel Gottes, fast erschrecklich, dass ich ihn nicht fragte, woher oder wohin. Und er sagte mir nicht, wie er hieße. Er sprach aber zu mir: Siehe, du wirst schwanger werden und einen Sohn gebären. So trinke nun keinen Wein noch starke Getränke und iss nichts Unreines, denn der Knabe soll ein Verlobter Gottes sein von Mutterleibe an bis in seinen Tod. Da bat Manoah den Herrn und sprach: Ach, Herr, lass den Mann Gottes wieder zu uns kommen, den du gesandt hast, dass er uns lehre, was wir mit dem Knaben tun sollen, der geboren soll werden. Und Gott erhörte die Stimme Manoahs, und der Engel Gottes kam wieder zum Weibe. Sie saß aber auf dem Felde, und ihr Mann Manoah war nicht bei ihr. Da lief sie eilend und sagte es ihrem Manne an und sprach zu ihm: Siehe, der Mann ist mir erschienen, der heute zu mir kam. Manoah machte sich auf und ging seinem Weibe nach, und kam zu dem Manne und sprach zu ihm: Bist du der Mann, der mit dem Weibe geredet hat? Er sprach: Ja. Und Manoah sprach: Wenn nun kommen wird, dass du geredet hast, welches soll des Knaben Weise und Werk sein? Der Engel des Herrn sprach zu Manoah: Er soll sich hüten vor allem, das ich dem Weibe gesagt habe. Er soll nicht essen, das aus dem Weinstock kommt, und soll keinen Wein noch starke Getränke trinken und nichts Unreines essen, alles, was ich ihr geboten habe, soll er halten. Manoah sprach zum Engel des Herrn: Lieber, lass dich halten, wir wollen dir ein Ziegenböcklein zurichten. Aber der Engel des Herrn antwortete Manoah: Wenn du gleich mich hier hältst, esse ich doch deiner Speise nicht. Willst du aber dem Herrn ein Brandopfer tun, so magst du es opfern. Denn Manoah wusste nicht, dass es ein Engel des Herrn war. Und Manoah sprach zum Engel des Herrn: Wie heißest du, dass wir dich preisen, wenn nun kommt, was du geredet hast? Aber der Engel des Herrn sprach zu ihm: Warum fragest du nach meinem Namen, der doch wundersam ist? Da nahm Manoah ein Ziegenböcklein und Speisopfer und opferte es auf einem Fels dem Herrn. Und er machte es wunderbarlich. Manoah aber und sein Weib sahen zu. Und da die Lohe auffuhr vom Altar gen Himmel, fuhr der Engel des Herrn in der Lohe des Altars hinauf. Da das Manoah und sein Weib sahen, fielen sie zur Erde auf ihr Angesicht. Und der Engel des Herrn erschien nicht mehr Manoah und seinem Weibe. Da erkannte Manoah, dass es ein Engel des Herrn war. Und sprach zu seinem Weibe: Wir müssen des Todes sterben, dass wir Gott gesehen haben. Aber sein Weib antwortete ihm: Wenn der Herr Lust hätte, uns zu töten, so hätte er das Brandopfer und Speisopfer nicht genommen von unseren Händen, er hätte uns auch nicht solches alles erzeiget, noch uns solches hören lassen, wie jetzt geschehen ist. Und das Weib gebar einen Sohn und hieß ihn Simson. Und der Knabe wuchs, und der Herr segnete ihn. Und der Geist des Herrn fing an ihn zu treiben im Lager Dan, zwischen Zareja und Estarol.